21 Zitate zum Thema Musik. Ohne Musik wäre das Leben ein Irrtum. Friedrich Nietzsche. Die Musik ist ein moralisches Gesetz. Sie schenkt unseren Herzen eine Seele, verleiht den Gedanken Flügel, lässt die Fantasie erblühen. Platon. Wollt ihr wissen, ob ein Land wohl regiert und gut gesittet sei? So hört seine Musik. Konfuzius. Blüte und Untergang, Würde und Unwürde, edle und gemeine Gesinnung, alles drückt sich in der Musik aus und lässt sich nicht verbergen. Lie Tse. Musik ist höhere Offenbarung als alle Weisheit und Philosophie. Ludwig van Beethoven. Es gibt zwei Möglichkeiten, vor dem Elend des Lebens zu flüchten. Musik und Katzen. Albert Schweitzer. Musik ist die Weltsprache und muss nicht übersetzt werden. Berthold Auerbach. Die Musik hat von allen Künsten den tiefsten Einfluss auf das Gemüt. Ein Gesetzgeber sollte sie deshalb am meisten unterstützen. Napoleon Bonaparte. Das älteste, echteste und schönste Organ der Musik, das Organ, dem unsere Musik allein ihr Dasein verdankt, ist die menschliche Stimme. Richard Wagner. Mit Hilfe der göttlichen Tonkunst lässt sich mehr ausdrücken und ausrichten als mit Worten. Karl Maria von Weber. Die Stille zwischen den Noten ist genauso wichtig wie die Noten selbst. Wolfgang Amadeus Mozart. Musiker ist eine halbe Disziplin und Zuchtmeisterin, so die Leute gelinder und sanftmütiger, sittsamer und vernünftiger macht. Martin Luther. Einer der erhabensten Zwecke der Tonkunst ist die Ausbreitung der Religion und Beförderung und Erbauung unsterblicher Seelen. Carl Philipp Emanuel Bach. Die Musik ist die Stenografie des Gefühls. Lew Nikolajewitsch Graf Tolstoi. Von der Musik wird alles erfasst, was Leben hat, da sie die Seele des Himmels ist. Marcus Tullius Cicero. Die Musik drückt das aus, was nicht gesagt werden kann und worüber zu schweigen unmöglich ist. Victor Hugo. Die Musik spricht für sich allein, vorausgesetzt, wir geben ihr eine Chance. Yehudi Menuhin. Über Musik zu sprechen ist wie über Architektur zu tanzen. Steve Martin. Das Wichtigste in der Musik steht nicht in den Noten. Gustav Mahler. Wenn Musik die Nahrung der Liebe ist, so spielt fort. William Shakespeare. Wo die Sprache aufhört, fängt die Musik an. E.T.A. Hoffmann.